Der Samstagmorgen beginnt bewölkt und neblig bei 16 Grad. Mittags traut sich die Sonne immer mal wieder hinter den Wolken hervor und beschert uns eine Höchsttemperatur von 25 Grad. Auch nachts schieben sich vereinzelt Wolken vor den Mond und die Temperaturen sinken auf 14 Grad. Der Sonntag lässt uns den Sommer noch einmal richtig spüren mit viel Sonnenschein bei 28 Grad. Am Montag stürzen die Temperaturen dann auf 20 Grad. Es wird regnerisch und auch Gewitter können am Mittag auftreten. Auch am Dienstag wird abends mit Regenschauen gerechnet. Die Temperaturen steigen etwas an auf 23 Grad.